Wir sitzen jetzt hier gerade auf der Galerie im Schützenfestzelt und wie man sehen kann, ist die Stimmung hier grandios. Es ist jetzt fast kurz vor 22.30 Uhr und es ist unfassbar, was hier gerade los ist. Wenn man mal ein bisschen in die Masse schaut, es ist glaube ich bis jetzt das feuchste Zelt, was ich bisher gesehen habe dieses Jahr. Und dann, wir sind gleich mal gespannt, was hier los ist, wenn es 22.30 Uhr ist. So ihr Lieben, es ist noch die letzten 5 Minuten, es ist halb elf. Es ist ab jetzt, Rauschanschluss. Ich habe mich durchrehen können und auf die letzte, die allerletzte Fiesmasse dieses Jahr 2011 ergattern können. Ich sage Prost, Ziggezange, Ziggezange. Von daher, Prost. Okay, Regi, ein letztes Rost. Also ich muss sagen, dass meine Gäste heute in Wiesmann, aber auch meine Mitarbeiter sind einfach spitze. Ein herzliches Dankeschön. So, liebe Freunde, bevor es jetzt endgültige Finale geht, 10 Minuten auch noch, schicken wir euch noch einmal in die Fälle. Aber nicht in die Wahnsinns-Hörde, sondern aus der Highway. Das geht's. Wahnsinn. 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 Danke schön! Ja, liebe Gäste in Südselzelt, der letzte Tag von der Wiesel 2015 geht leider zu Ende. Ihr wollt das beste Publikum auf der Wiesel. Wir wünschen euch heute einen schönen und angenehmen Trauseweg. Wir wünschen euch heute einen Titel von Rinalr Königin, Meister Herzhaus für Bege. Wir bleiben bis zum nächsten Jahr seit dem Schützenseil. Alles Liebe, Meister von Bege. So ihr Lieben, Wiesengaudi TV 2011 verabschiedet sich bei euch im Schützenfestzeit, auch im Oktoberfest 2011 mit dem Lied Meister Herzhaus für Bege. Das ist ganz typisch für das 15. Westzelt, die Wunderkerzen. Und da schauen wir uns jetzt mal an. Wir bedanken uns ganz, ganz herzlich bei euch. Lieb's Gaudi TV-Team und ich für die Wiesens 2011. Wir bedanken uns ganz, ganz herzlich bei euch im Schützenfest. Wir bedanken uns ganz, ganz herzlich bei euch im Schützenfest. Steh auf dir! Weil wir hier noch heute kommen, weil ewig wir etwas sagen, weil wir ewig wir nicht mehr sind. Dass es fröhliche Länge wird und die Bessitz lösen, Gott liebt. Weißt du, Gott, warum's bei mir ist? Immer was? Oh, heißt Gott, wie er noch kann Gott wissen? Bleib bei dir, weil wir da ein Leben als der Wahnsinn ist für mich, ich geh auf dich. Musik Es ist für mich, stehen wir auf mich. Westerheil, so zu mir in Amerika, Westerheil, es ist für mich, stehen wir auf mich. ει Westerheil, parece nicht so zu mir, westerheil! Westerheil! Westerheil, westerheil!